Hallo und willkommen bei SOG Trockenbau. Ich bin Adi, Vorführmeister vom Knauf. Ich zeige euch heute, was für Fehler bei der Verarbeitung im Trockenbau passieren können. Wir haben hier an der Tür Beschädigungen, die teilweise typisch sind. Das heißt, entweder statisch, von der UK kann das kommen, wenn zum Beispiel hier kein UA-Profil verwendet wurde, dann ist die Wand nicht so stabil und sie schwingt. 1 mm und die Übertragung ist hier, um einen Riss zu erzeugen. Jetzt müssen wir das Ganze aufschneiden und neu sanieren. Das heißt, wir werden einfach mal diese, das wird nur Farbe und Spachtelmasse sein, einfach mal das schaut nicht gut aus. Man sieht wiederum einen Fehler vom Spachtler. Die Querfuge wurde nicht mal angefasst. Keine V-Fuge. Erster Fehler. Jetzt haben wir mal das Ganze relativ oberkalt alles. Die Lose ist unten. Und jetzt müssen wir wiederum da eine V-Fuge schneiden. Okay? Das heißt, wir schneiden, was zuerst schon gemacht wird, eine V-Fuge. Ohne V-Fuge habe ich hier keine Verkeilung. Wenn das richtig entstaubt ist, dann hat der Gips den Kontakt zu der Platte links, also oben und unten, und verkeilt sich einfach besser. Okay? In der Sanierung eher immer etwas größer schneiden, die Fuge, weil wir wollen ja nur einmal sanieren. Okay, jetzt ist aufgeschnitten, jetzt wird das Ganze wiederum entstaubt. Wiederum ein Pinsel oder eine Bürste. Und dann wird das Ganze wieder mit tiefem Grund grundiert. Okay. Und jetzt warten wir auf die Trocknung. Okay, wir sanieren das Ganze jetzt wieder mit unserem Royal. Okay, super in der Verarbeitung, gute Vergütung. Super in der Konsistenz, etwas stärker angerührt. Da ist jetzt wieder wichtig, richtig in die Fuge zu pressen. So, fertig, erste Lage. Zur nächsten Fuge. Wiederum immer wichtig, schön die Flanken pressen. Und erste Lage fertig.
So, die erste Lage, das Vorspachteln hat jetzt gezogen, ist getrocknet. Jetzt scheren wir den Grat wiederum ab. Das reinigen. So, okay, zur nächsten Fuge. Die zweite Lage machen wir jetzt. Legen wir das Material vor. Und legen das Glasvlies wieder ein. So, jetzt kann man auch schon das Material ein wenig angleichen. Das heißt, ich gebe nochmal ein Material drüber und schließe an und für sich die ganze Fuge. Fertig. Jetzt lassen wir das wieder trocknen, ziehen das noch einmal aus, verschleifen und fertig. Die zweite Lage wurde jetzt gespachtelt und jetzt brauchen wir nur mehr abscheren oder gleich scheren. Den Grat wiederum einfach weggeben und wir verspachteln die letzte Lage. Hier brauchen wir nur mehr dünn aufziehen und wichtig, diesen Übergang zur alten Farbe ganz fest drücken, damit hier kein Grat oder wenig entsteht. So ist es nun fertig, eventuell noch schleifen und fertig für den Maler. Zur nächsten Fuge. So, an der linken Seite das gleiche. Wir nehmen den Grat, scheren es gleich. Spachteln wiederum ganz dünne Lage. Immer wichtig schauen, dass der Übergang zur Farbe hier sehr dünn gearbeitet wird. So, auch wiederum etwas verschleifen bei Bedarf, fertig für den Maler. So, hier wurde jetzt die Finish-Arbeit gemacht und jetzt verschleifen wir den Übergang zur Farbe. Das heißt, wir gehen ganz leicht her, verschleifen nur diesen Grat, diesen Übergang. So, nun ist das mal fertig. So, jetzt wisst ihr, wie man Fehler im Trockenbau ganz leicht ausbessern kann. Wenn ihr Fragen habt, meldet euch beim Knauf Kundenservice. Kontaktinfos dazu findet ihr in der Beschreibung. Und wenn euch das Video gefallen hat, Daumen nach oben und abonniert unseren Kanal.